Sabine Mehne. Dass ich jetzt hier angekommen bin, ist mein Wille. Ich hatte einen Traumberuf, eine lange Ehe, 3 großartige Kinder. Dann kam der Wendepunkt. Diagnose Krebs. Ich habe gekämpft, 26 Jahre lang. Jetzt war es genug. Genug an Medizin, genug an Leben, genug mit Tapfersein. Und so habe ich den Entschluss gefasst, alle medizinischen Maßnahmen einzustellen und zu sterben. Daheim, friedlich und selbstbestimmt. Das Sterbefasten ist mein Weg. Damit bin ich im Frieden. Trotzdem hat mir mein Weg noch manche Strapaze abverlangt. Denn wie erkläre ich meinen selbstbestimmten Sterbewunsch meinem Mann wie meinen Kindern? Mein Wunsch war es, diesen Weg, meine letzten Monate, mit einer Kamera zu begleiten. Das ist meine Geschichte. Das sind die Rosen für meinen Sarg. Seit Monaten sammle ich sie schon. Ich möchte in einem Meer voller Rosen liegen. Diese Blätter, wenn man die so einzeln in der Hand hat, die sind, ich habe es früher nie bemerkt, die sind so zart wie Seide, so ein Blatt. Also die Schönheit der Natur, das ist ja etwas, was mich immer total flasht. Und bei jedem Rosenblatt denke ich dann, dass es mich umhüllen wird. Und so eine Rose, die so auseinanderfällt, so kommt mir gerade unsere Familie vor. Jedes Teil von unserer Familie liegt jetzt quasi erstmal alleine darum und muss sich jetzt neu sortieren für das danach, wenn ich es dann geschafft habe. So, ich glaube, das lassen wir jetzt mal. Also hier habe ich jetzt meine Rosenköpfchen, die ich schon gesammelt habe. Und mein anderes Rosenblätterlager habe ich hier im Schrank. Und wenn es voll ist, dann geht's los. Gucken Sie mal. Ich habe es schon bald geschafft. Warum muss Sterben immer nur traurig sein? Ich freue mich auch drauf. Ja, für mich ist dieser Weg ein ganz bewusster Weg, der zu meinem Leben dazugehört, weil ich einfach weiß, wir haben alle diese Wegstrecke ja vor uns. Also es nutzt ja überhaupt gar nichts, davor zu fliehen. Und je bewusster und liebevoller ich mich dem widmen und öffnen kann, so wie man doch auch sich freut, wenn ein Kind geboren wird. Also Geburt und Tod ist für mich einfach ein Kreislauf. Dann warum können wir dann nicht auch diese Lebensphase als etwas Schönes betrachten? Also jedenfalls möchte ich, solange ich meine Stimme erheben kann, dafür werben und die Menschen versuchen zu ermutigen, jetzt endlich mal diese schrecklichen Bilder, die wir uns da als Gesellschaft zurechtgelegt haben, vom Sensemann und jeder erzählt uns, es ist schrecklich und furchtbar. Nein, das stimmt überhaupt nicht. Es gibt genug Beispiele, die belegen, dass man es gut schaffen kann. Also, was soll denn das Gejammer? So, mal sehen, wann ich dann jammer. Ich werde auch jammern, aber das darf ich ja auch. So, die Dunklen kommen in die dunkle Abteilung. Das ist ein tolles Geräusch.
glaube, dass das schön wird und dass es auch schön aussieht. Ich möchte autonom, ich möchte selbstbestimmt leben und selbstbestimmt sterben können. Und dieses Sterbefasten, das ist eine Möglichkeit, wo ich das selbst in die Hand nehmen kann und was eine überschaubare Zeit ist, wo ich dann aber im Grunde einen natürlichen Sterbeprozess ja auch erlebe. Weil so ein Giftbecher zu schlucken, das wäre mir jetzt auch zu schnell. Also Sterben ist ja was Natürliches, das ist ein Prozess, dem will ich mich ja gar nicht verschließen. Heute ist, was ist heute, Donnerstag, mein Badetag. Jetzt kommt Monika, meine Reisebegleiterin und Palliativschwester. Guten Morgen. Hallo Monika. Hallo Sabine, ich ziehe mich gerade um. Ja. Hallo meine Liebe. Schön, dass du wieder da bist. Ein Badetalk, ja? Muss auch hier noch Kraftübungen machen. Mit dir kann ich immer so albern sein. Ja, das gehört sich auch so. Du weißt ja, Leben heißt jetzt. Oder wie deine Karte hieß, die beste Zeit zu leben ist jetzt. Die beste Zeit zu leben ist jetzt. Ja, habe ich dir zum Geburtstag geschickt. Ja, du hast recht. Weißt du, Monika, ich finde es auch wichtig, dass man sich eine Reisebegleitung holt, die auch wirklich Ahnung hat. Dass du dann schon weißt, was ich dann irgendwann mal brauche. Dass ich es dir dann nicht mehr sagen muss, sondern dass du es dann schon weißt. Aber ich habe dich ja jetzt auch so kennengelernt, dass du einfach auch unheimlich gut spürst, was man braucht. Dadurch, dass ich dich jetzt palliativ begleite, jetzt mal einfach Schmerz und so zur Seite geschoben. Diese reine Begleitung hat damit was zu tun, dass ich versuche, alles das, was du möchtest, mitzutragen. Ja. Ja? Und es ist so, da das ja alles deine Wünsche sind, gibt es da im Prinzip auch quasi, wenn du so willst, keine Grenze. Weil ich versuche ja nur, dich zu begleiten und zu unterstützen. Ja. Was ich denke oder machen würde, ist das andere Paar Schuhe. Das betrifft Monika. Aber so begleite ich dich als Sabine. Und dann ist es so, dass du musst dich weder rechtfertigen, noch richte ich über irgendetwas, sondern wir versuchen gemeinsam deinen Lebensweg so frech, so wild und wunderbar zu gestalten bis zum Ende. Ich musste das jetzt nochmal sagen, ich liebe es. Ja, ich kriege es ja auch mit, dass eben dieses Verständnis nicht von vornherein selbstverständlich ist, so im Krankenhaus oder in den unterbesetzten Stationen. Und deshalb will ich auch nicht mehr in ein Krankenhaus, weil ich das nicht mehr, diesen Stress, auch den Stress von den armen Mitarbeitern, den spürst du als Patient ja leider auch, den will ich nicht mehr im Bett liegen haben. Also Monika ist für mich wichtig, weil ich wusste, dass ich diesen Schritt alleine zu Hause zu sterben, ohne fachliche Unterstützung und menschliche Unterstützung außerhalb der Familie mir nicht zutraue. Und mir war auch wichtig, dass ich Zeit brauche, um mich damit auseinanderzusetzen und daran zu gewöhnen. Ja. Um auch wirklich Vertrauen zu bilden, dass ich mich dann, wenn meine Reise losgeht, dass ich nicht alles von meinen Familienangehörigen erwarte. Das finde ich nämlich ist der größte Fehler, dass man zu viel von den Familienangehörigen erwartet und die haben schon genug mit sich selber zu tun und mit mir ja auch. Und die müssen auch Raum und Zeit für sich haben und das nur mit meinen Kindern und mit meinem Mann, das glaube ich, wäre zu dicht. Das würde ich nicht für mich als gut finden. Absolut.
Ich wünsche mir ja, dass ich auf der Seite sterben kann. Also ich brauche ja dann vielleicht einen Schubs. Und ich habe ja auch gesagt, dass ich möchte nicht, dass auch am Schluss an meinem Leichnam noch dauernd rumgemacht wird. Und also sie ist dann auch meine Beschützerin in dem Punkt und vertritt diese Position und erklärt das dann vielleicht auch nochmal, warum mir das so wichtig ist. Und ja, und bei ihr weiß ich einfach, dass das auch 100% dann so passiert. Und diese Sicherheit, die finde ich einfach das Beste überhaupt. Ja, doch. Ja. Das ist für mich Geborgenheit. Ich würde mich insofern verantwortlich fühlen, dass ich auch versuchen würde, durch Gespräche und Überzeugungsarbeit alle, die das anders haben wollen, zu überzeugen, dass sie das so akzeptieren können, wie Sabine das will. Ja. Ich gehe jetzt dein Bett beziehen und du lässt das Badewasser einlaufen, okay? Gut. Alles klärchen. Komm, heute machen wir es mal. Reich mir die Hand, mein Leben. Oh, warte mal, lass mich erstmal gerade stehen. Dein Kreislauf, gell? Beschwert sich, mein Liebes. So, jetzt da lang. Leider passen wir doch, obwohl wir so dünn sind, nicht an dem Sessel vorbei. Das üben wir noch, okay? Ja. Wir zwei schön. Okay, Also. wenn was ist, du schreist, okay? Die Sabine hat ihren Entschluss gefasst. Der liegt halt schon in ihrer Erkrankung und den Spätfolgen und allen diesen Dingen begründet. Und es ist ihre Entscheidung, ja, und das ist für mich absolut in Ordnung, weil das, was sie entscheidet, wird von mir akzeptiert. Ich kann das mittragen, ne? Oder wie? Das ist für mich völlig normal. Ja, so sitze ich jetzt hier jeden Morgen und es dauert mittlerweile Stunden. Einmal, weil ich so erschöpft bin und zum anderen, weil ich nicht mehr alleine auf die Toilette kann. Ich muss meinen Darm seit 25 Jahren manuell und mit Einläufen ausräumen. Das ist die Folge von der Chemotherapie, weil der Nerv eben von dem Bauchgeflecht gelähmt ist. Und das wird jetzt wirklich immer mühsamer und immer schwieriger. Und das ist auch richtig eklig. Und für mich habe ich mir geschworen, wenn ich das nicht mehr alleine kann, dann ist das ein Kriterium, dass ich aufhöre zu essen und zu trinken. Weil ich will nicht mehr an mir und in mir in dieser Form rumgemacht kriegen, weil es auch einfach zu doll wehtut. Keiner kennt sich so gut in mir aus wie ich. Es fing alles am 1. Mai an, 1995. Wir haben noch so eine Maiwanderung gemacht. Da hatte ich einen ganz dicken Lymphknoten unter der Achsel. Und dann bekam ich hohes Fieber, sogar mit Hautblutungen. Ich habe mich binnen weniger Tage in eine Schwerstkranke verwandelt. Und da war ich dann schon auf Morphium eingestellt, da war ich dann schon künstlich ernährt. Da war ich, glaube ich, dann auch schon unter 50 Kilo. Und da hieß es dann,
Ich habe ein hochmalignes T-Zell-Lymphom. Das ist eben sowas Ähnliches wie eine ganz aggressive Leukämie. Und das ist richtig doof. Monika. Ich komme. Jetzt gleich rechts. Mal gucken, es könnte. Da hinten sind noch gelbe. Über den Mittelweg raus. Da hinten. Sanniskai, das ist sie. Ja, das Das ist sie. unsere. Berthold und Sabine Mene, guck. Oh, die sind aber schön. Die riechen auch. Und da kommen noch ganz viele. Guck mal hier. Ja, sie riechen. Oh, wow. Sehr schön, sehr schön. Oh, die haben auch richtig schöne, feste Blätter. Toll. Die Stadt Darmstadt und der Verein Rosenhöhe haben Rosenpaten gesucht. Und da ich ja eben, wie gesagt, Rosen so liebe, dass ich eben auch dieses mystische Glück der Rose so schätze, was man ihr eben nachsagt, habe ich mich eben für diese zartgelbe entschieden. Und ich fand auch noch den Namen so schön. Sunny Sky, also sonniger Himmel. Ja, schöner geht's doch eigentlich nicht. Und jetzt sind wir zum ersten Mal hier und betrachten Und die Sonne scheint. quasi unser Beet, ja. Und die Sonne scheint, ja. Ein sonniger Himmel. Ja. Sowas finde ich einfach schön, Momente zu schaffen oder Situationen zu schaffen, wo die Erinnerung dann möglich ist. Ich glaube, dass sowas auch für die Kinder vielleicht schön ist. So oft werden sie nicht kommen, aber sie werden mit Sicherheit auch mal hierher spazieren, wenn sie kommen. Das ist jetzt für immer unser Beet. Hast du ein paar? Oh, ja, die können wir doch mitnehmen. Sehr schön. Die kommen in meine Sammlung. Angesichts der Situation finde ich das schon recht wichtig. Ja. In dieser Zeit da noch gemeinsame Momente zu haben, die dann auch für später noch eine Bedeutung haben, einen Wert haben. Weil ich glaube schon, dass man sich daran erinnert. Ja, ja. An dann solche auch, Momente erinnert man ja. sich da. Genau. Und dann auch vielleicht sich trösten kann. Oder? Werden wir dann sehen. Wenn du traurig bist, gehst du einfach hier hin. Ja, super gut. Schön.
Wenn ich was Schönes machen will, dann geht es halt nur, wenn ich vorher ausruhe und wenn ich nachher ausruhe. Das muss ich halt einkalkulieren. Oh. Zum Beispiel habe ich heute ziemlich dolle Kopfweh und Muskelweh. Und dann mache ich immer den Schmerz an die lange Leine und ziehe den mit durch meinen Tag. Wenn er natürlich zu gemein ist, dann kann ich manchmal auch nur noch liegen und schlafen oder muss dann auch ein Schmerzmittel zusätzlich nehmen. Aber das mache ich halt erst, wenn es gar nicht mehr geht, weil ich das jetzt auch als Übung fürs Sterben verstehe. Sterben üben heißt ja auch, ich muss irgendeinen Weg finden, mit dem Schmerz klarzukommen, von dem ich ausgehe, dass er dann auch irgendwann kommt. Weil ich will ja nicht total zugedröhnt sterben. Ich möchte ja irgendwie so natürlich wie möglich über die Schwelle. Also zumindest wäre das halt mein Wunsch. Und ich finde, dann kann man das ja schon mal üben und dann hat auch so ein Scheißtag oder so ein Tag mit Schmerzen einen Sinn, weil ich frage ja immer nach dem Sinn. Und wenn der Tag blöd ist, dann kann ich ihn mir ja noch so schön wie irgend möglich machen. Und dann sitze ich eben manchmal hier und denke, da hinterm Wald beginnt das Meer oder die Unendlichkeit oder was immer ich da erwarte. Und das finde ich einfach schön. Hier zu sitzen und einfach nur zu glotzen. Sind Sie Frau Mene? Ja, wahrscheinlich. Frau Mene, ich grüße Sie. Irgendwie Ja, herzlich von willkommen. anno dazu mal. Ich kannte Sie bisher noch nicht, Ja, nur als Autorin. ja. Und das war für mich sehr beeindruckend, nicht? Weil Sie in einer sehr ansprechenden Weise schreiben und ich gut nachvollziehen kann, dass Sie so erfolgreich sind mit Dankeschön. Ihrem Buch. Ja. Ja, und mir sind jetzt für heute eben etliche Gedanken durch den Kopf gegangen. Also der Begriff Sterbefasten, da wird es ja juristisch gesehen, zwar einen weichen Suizid genannt, aber das ist etwas, was mich total stört, dass mir dieser Begriff Suizid trotzdem wieder aufgedrückt wird. Ja. Beim Thema Totenschein zumindest. Das finde ich nicht in Ordnung. Nein, es ist nicht in Ordnung, dass die Totenscheine gewissermaßen zu wenig Optionen kennen. Ja. Das meine ich, muss auch geändert werden. Denn heute klagen sehr viele Familien, die einen solchen sehr ruhigen, sehr harmonischen Ablauf hinter sich haben, dass sie plötzlich von der Polizei oder vom Staatsanwalt überfallen werden. Das ist doch furchtbar. Und gewissermaßen eine völlig andere Welt von Hektik, von Aufregung, von aller möglichen Verdächtigungen plötzlich auftritt. Und das ist natürlich etwas, was man sich als Sterbender nicht wünschen kann und was vor allen Dingen die Nahestehenden oft furchtbar und traumatisierend finden.
Und ich finde auch schlimm, dass ich überall mich rechtfertigen muss für diese Entscheidung, der Rechtfertigungszwang. Ja, ich hoffe darauf, dass in einigen Jahren diese Beweislastverteilung, Sie müssen sich rechtfertigen, dass Sie selbstbestimmt sterben wollen, dass das sich auch verändert. Dass das mehr oder weniger akzeptiert und auch eine echte Option ist, so und so. Ich finde auch, es geht niemandem was an. Also wo mischt sich unser Staat eigentlich überall ein? Naja, der Staat hat natürlich auch Schutzverpflichtungen gegenüber leichtsinnigen und irregulären Formen nicht der Selbsttötung, aber vor allen Dingen der fremden Hilfe bei Selbsttötung, weil der Staat und vor allen Dingen das Strafrecht ja immer vom Schlimmsten ausgeht. Und das Schlimmste ist eben, dass jemand überredet wird, nicht, dass es für ihn besser wäre, tot zu sein. Viele Initiativen in der Hinsicht gehen tatsächlich, wie man hört, von Verwandten aus und nicht von dem Patienten selbst. Aber kennen Sie solche Fälle? Ja, solche Fälle sind gut bezeugt. Okay. Ja. Nicht, also da muss der Einzelne auch in seiner Selbstbestimmung zunächst einmal abgesichert werden. Und deshalb natürlich dieser Aufwand an Kriterien, an Bedingungen und möglicherweise auch an Institutionen, die das dann wieder überprüfen sollen. Das ist ein ziemlicher Horror, diese Bürokratisierung. Ja. Der Sterbefasten ist davon aber noch relativ verschont. Da kann kein Zweifel bestehen, dass das ihr Wille ist. Ja. Und das ist für die anderen wieder eine große Entlastung, weil das ihre Verantwortung mindert. Nicht? Ein Arzt, der bei einem Suizid assistiert, nicht, der hat vielleicht immer noch Restzweifel. War das wirklich der Tod jetzt, den der Patient wollte? Das ist beim Sterbefasten viel eindeutiger. Wenn der das durchhält, ohne fremde Hilfe, dann hat er es wirklich gewollt. Dann hat er es wirklich gewollt. Nicht? Und deshalb kann ich mir vorstellen, dass auch die Akzeptanz sehr viel höher ist. Außerdem sind die Ärzte im Wesentlichen nicht aktiv beteiligt, nicht? Sondern sie werden nur palliativ tätig, falls es zu einem Delir kommt in den späteren Phasen dieser, sagen wir, ungefähr 14 Tage, die der Verzicht auf Flüssigkeit bis zum Tod braucht. Aber sie sind nicht direkt beteiligt, sie sind allenfalls beteiligt durch die Beratung des Patienten, wie man es machen kann. Aber ansonsten ist der Charakter der Selbstbestimmtheit sehr eindeutig. Was mir noch echt fehlt bei dieser ganzen Diskussion, wenn sie denn stattfindet, es geht immer nur um Hochbetagte, um Schwerkranke, die Diskussion, oder um junge Leute, die Suizid machen wollen, weil sie traurig sind. Die riesige Gruppe der chronisch Kranken fällt überall durch die Ritze. Und das finde ich ehrlich gesagt schrecklich, weil zu denen gehöre ja auch ich und viele, viele Menschen, die chronisch krank sind, und die würden sich diesen Weg möglicherweise selbstbestimmt ihr Leben zu vollenden auch wünschen, wenn man damit vernünftiger umgeht. Es muss wirklich in der Politik ankommen. Ich würde, wenn wir von dem Sterbefasten sprechen, dann würde ich sagen, ist es bemerkenswert, dass diese Art des selbstbestimmten Sterbens in der Diskussion fast gar nicht vorkommt. Und das halte ich wieder für ein sehr positives Zeichen, denn das heißt, dass diese Form des selbstbestimmten Sterbens schon weitgehend akzeptiert ist. Und in der Palliativmedizin sind wir in einem Prozess der zunehmenden Akzeptanz,
einige Hospize überlegen offensichtlich, ob sie nicht ihre Tore auch gerade zum Zwecke des Sterbensfasten öffnen, also zum Beispiel für Alleinstehende, die niemand haben, der sie adäquat betreut in der Zeit. Denn Sterbefasten erfordert ja jemanden, der für die Mundbefeuchtung da ist, der für die Pflege da ist. Aber diese Entwicklung, die läuft gegenwärtig. Und das ist hochinteressant, dass selbst die Vertreter kirchlicher Organisationen, Deutsche Bischofskonferenz und einige regionale kirchliche Stimmen in der katholischen Kirche, jedenfalls vom Ton her sehr viel milder gestimmt sind als, sagen wir, eher dogmatisch argumentierende Theologen, die das Ganze als eine Form von Selbsttötung rundheraus ablehnen. In meinem Fall werde ich zuerst das Essen einstellen. Und dann erst werde ich sukzessive die Flüssigkeit reduzieren. Bis zu dem Punkt, wo ich dann eben irgendwann nur noch die Flüssigkeit für die Mundpflege brauche und ich dann auch irgendwann, wenn die Nieren nämlich aufhören zu arbeiten, dass ich dann auch wahrscheinlich nur noch schlafen werde. Wie bei einem ganz normalen Sterbeprozess. Ja, jetzt geht's mir wirklich immer schlechter und ich habe jetzt auch wirklich große Qual damit. Es reicht jetzt. So, Dalla. Es ist das eine, über den Tod zu reden, und es ist das andere, dann wirklich auch zu sterben. Und da war ich auch überrascht, dass ich doch auch immer wieder, also mit mir auch dann doch wieder gerungen habe und selber auch viele traurige Stunden erlebt habe, weil das Abschiednehmen von den Liebsten ist schon schwer, muss ich schon sagen. Aber jetzt merke ich, es ist irgendwie auch alles gesagt und dann ist es auch schön, wenn man gehen darf. Ich spüre die Trauer und die Angst und die Sorge meiner Kinder und meines Mannes, aber ich bin jetzt so weit, dass ich sagen kann, ich lasse es jetzt bei euch. Es ist jetzt nicht mehr mein Thema, weil ich bin jetzt an einem anderen Punkt von unserer familiären Geschichte. Und das ist auch ein gutes Gefühl, zu sagen, ich gehe von dieser Welt und ich weiß, dass ihr das alles gut schaffen könnt und dass ihr genug gute Freunde habt und genug Hilfen habt, dass ihr dann, wenn ihr so sehr weinen müsst und traurig seid, dass ihr das trotzdem beschützt seid. Das ist für eine Mutter ein gutes Gefühl. Da bist du ja. Schön, dich zu sehen, Sabine. Komm rein, ja, komm schön. Rein. Frisch aus dem Urlaub. Frisch aus dem Urlaub, genau. Oh, und habe eine kleine Hagebutte von meinem Rest von einer Rose. Genau. Das ist ein ganz schöner Strauch bei mir an der Haustür. Dankeschön. Ja, bitteschön. Komm rein. Gut, gern. Alles in da. Die Gutstube. Ja, gern. Magst du dich hinsetzen?
Schön, Gell? Finde ich dass auch. du noch mal da bist. 4 Wochen ist es jetzt her, Ja. dass wir uns gesehen haben. Genau. Ja, gut. Das ist so kostbar, dich und deine Lieben zu begleiten. Also zu schauen, wie es sein kann, wenn du den letzten Atemzug getan hast und deine Seele ihre Reise antritt. Und dann zu gucken, was braucht dein Erdenkleid nochmal an Fürsorge, was braucht auch deine Seele an Unterstützung, sich vom Erdenkleid trennen zu können und da wirklich erstmal zu gucken. Es ist erstmal das Lassen, also auch das hast du ja auch ganz deutlich formuliert, bloß nicht zu viel machen und dann dich wirklich auch zu pucken in eine Decke. Ich weiß gar nicht, hast du die mit deiner Tochter jetzt schon fertiggestellt? Diese Decke hat mir meine Tochter mitgebracht beim letzten Besuch. Ja. Sie hat es ja für mich genäht. Und weißt du, Sabine, was mir auch noch so wichtig ist, ist, dass ich bei dir so sicher sein darf, dass du in dem Moment dann auch das, was möglich ist, begleitest, weil auch meine Kinder, keiner weiß, was sie dann wirklich aushalten und mitgehen können, weil ich weiß halt, dass diese Angst von damals, wie ich so krank war und wie so viele Jahre immer in unserer Familie dieses Thema schwebte, die Mama stirbt, das ist eine so schreckliche Urangst, die kommt natürlich dann nochmal hoch und zu wissen, dass die Kinder auch dann beschützt und begleitet sind, das ist für mich schön. Und da kannst du dir gewiss sein, dass ich sowohl dich mit deinen Wünschen im Blick hatte, aber auch deine Familie, immer auch zu gucken, was brauchen deine Lieben dann, wenn es dann soweit ist. Irgendwann wird der Anruf kommen, dass Sabine ihren letzten Atemzug getan hat. Und ich würde dann kommen und gemeinsam, vielleicht auch mit Familienmitgliedern, schauen, Sabine nochmal zu ölen mit Zitronen, Limettenöl, wie sie sich das gewünscht hat. Und dass sie auf der Seite liegt, dass ganz viele Kerzen im Raum sind. Also das Licht spielt wirklich auch nochmal eine Rolle. Also letztendlich zu schauen, dass die Wünsche, die wir über Jahre entwickelt und Sabine klar formuliert hat, die auch als Essenz geblieben sind, dass die erstmal umgesetzt werden. Und dann zu schauen, wie lange diese Ruhe stimmig ist, sowohl für Sabine, deren Körper und die Seele sich ja voneinander trennen, aber wie lange es auch stimmig ist für die Angehörigen, also für den Mann, für die Kinder, dass sie zu Hause bleibt. Sabine hat den Sarg schon ausgesucht, auch schon angeschaut, hat schon ganz viele Rosen gesammelt und getrocknet, wo ich auch weiß, wo die zu finden sind. Und wir werden sie dann auf Händen aus dem Haus tragen und in den Sarg betten, auf die gesammelten, getrockneten Rosen, auf frische Rosen. Auch in der Seitenlage nach wie vor gepuckt, den Sarg schließen. Genau. Jetzt muss ich gerade noch mal aufmachen. Jetzt kommt ja der Herr Metz. Hallo. Total gerne. Hallo, hallo Pablo. Okay. Ja, komm rein. Gerne. In die Gutstube. Gerne. Dankeschön. Kalt wird's auch nicht. Wird's auch nicht, ja. Ja, das riecht auch so schön. Also tatsächlich. Wir warten auf Sabine und dann gehen wir gemeinsam in das Gebäude, nennen wir ein Alvarium. Das ist ja eine Kapelle, die wir dort haben. Und da steht der Kokon, der ist geöffnet und mit Stroh und auch schon einigen Blumen befüllt. Und dann können wir noch die Rosenblätter, die Sabine mitgebracht hat, dort noch drauflegen. Und dann wird Sabine dort auf diese Rosenblätter gebettet. Und dann können wir sie dort verabschieden. Und dann wird der Kokon geschlossen. Die Natur
macht ihren Job ganz von alleine. Die Mikroorganismen letztendlich, die uns während wir leben helfen, unsere Nahrung zu verdauen, die verarbeiten dann all das organische Material, also das Substrat aus Stroh und Blumen und aber auch die äußere Hülle von Sabine, also den Körper. Alles wird dann in Erde verwandelt und nach 40 Tagen können wir den Kokon öffnen und dann ist da tatsächlich nur Erde. Ja. Hallo Sabine, schön dich zu sehen. Herr Bert, hallo. Hallo Wilfried, hallo Willi. Das ist wirklich gut, freue ich mich total, dass wir uns sehen. Ich bin auch richtig aufgeregt, habe ich gemerkt. Ja, ich auch ein bisschen. Ich dachte auch, mal gucken, was das jetzt wird. Ist der schön. So. Nee, aber es ist auch die Lemniskale so, wie sie Und da die ist. Schriftform, also dieser Typ Papyrus, ich fand... Also ich muss sagen, wenn man das vorher dann alles schon so entwickeln darf und sich drauf freuen kann, das ist wirklich was Heilsames auch. Der Kleine, das ist die Erinnerung für dieses Grab, weil ich ja eben 2 Gräber habe. Und mein eigentlicher Bezugspunkt ist dieses Grab. Da spüre ich, da gehöre ich hin, weil da ist meine Familie und da bin ich hier, auch bei meinem Mann. Und der große Stein ist jetzt für Hamburg, für mein Wildblumengrab. Der kommt ja dann erst aufs Grab, wenn meine Erde dann auch nach der Reerdigung dort eingebracht wird. Dann wird der Wilfried mit der Frau Ella zusammen den Stein dort einbetonieren. Es ist schon traurig, dass das in Hessen nicht möglich ist, aber in Hamburg, das passt ja auch gut zu mir, weil da liegt ja meine Cousine und mein Onkel. Und so ist das ja die Familienzusammenführung. Nächste Woche haben wir noch ein Gespräch mit meiner Ärztin, mit der Erstatterin und mit meiner Palliativschwester, dann noch mal mit den Kindern und dann werde ich, denke ich, langsam anfangen mit dem Sterbefasten. Ja. So ist mein Weg. Für dich ist es nicht so schön, gell? Ist nicht so leicht. Ne? Ja, ich weiß.